Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jenen Tagen erließ Kaiser Augustus den Befehl, alle Bewohner des Reiches in Steuerlisten einzutragen. Dies geschah zum ersten Mal. Damals war Quirinus Statthalter von Syrien. Da ging jeder in seine Stadt, um sich eintragen zu lassen. So zog auch Josef von der Stadt Nazareth in Galiläa hinauf nach Judäa in die Stadt Davids, die Bethlehem heißt. Denn er war aus dem Haus und Geschlecht Davids. Er wollte sich eintragen lassen mit Maria, seiner Verlobten, die ein Kind erwartete. Als sie dort waren, kam für Maria die Zeit ihrer Niederkunft und sie gebar ihren Sohn, den Erstgeborenen. Sie wickelte ihn in Windeln und legte ihn in eine Krippe, weil in der Herberge kein Platz für sie war. In jener Gegend lagerten Hirten auf freiem Feld und hielten Nachtwache bei ihrer Herde. Da trat der Engel des Herrn zu ihnen, und der Glanz des Herrn umstrahlte sie. Sie fürchteten sich sehr. Der Engel aber sagte zu ihnen: Fürchtet euch nicht, denn ich verkünde euch eine große Freude, die dem ganzen Volk zuteil werden soll. Heute ist euch in der Stadt Davids der Retter geboren. Er ist der Messias, der Herr. Und das soll euch als Zeichen dienen. Ihr werdet ein Kind finden, das in Windeln gewickelt in einer Krippe liegt. Und plötzlich war bei dem Engel ein großes himmlisches Heer, das Gott lobte und sprach: Verherrlicht ist Gott in der Höhe und auf Erden ist Friede bei den Menschen seiner Gnade. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, es war zur Zeit der Volkszählung des Kaisers Augustus durch den Statthalter Quirinus für die Steuerlisten. Das klingt für uns so harmlos, war es aber überhaupt nicht. Das heißt, jetzt ist wirklich jeder eingetragen und es gibt aus diesem engmaschigen Netz der Administratur kein Entkommen. Jeder Schafhirte, jeder Bauer, jeder Maurer, jeder Zimmerer, jeder ist genau eingetragen und jeder wird ausgenommen. Also im Sinne von, dass man ihn wirklich steuerlich sehr belastet. Das war ja auch das Ziel des Römischen Reiches. So hat es sich finanziert. Seinen ganzen Beamtenstaat, indem dass es immer neue Länder erobert hat und die Leute ausbluten hat lassen. Steuerlich. Wir würden sagen, man hat ihnen das Weiße aus den Augen genommen. Mit einer Administratur, der niemand entkommen ist. Gnadenlos. Und wenn du nicht bezahlt hast, dann sind die Soldaten vor deiner Tür gestanden. Und dann ist es losgegangen. Das war sehr schlimm und brutal. Es gab keinen Ausweg. Es war nur eine Frage der Zeit, bis das Volk der Juden total zermürbt war. Seuchen, Hunger,
die römische Last. Die Menschen haben keinen Glauben mehr gehabt, keine Perspektive. Es gab ein paar wenige, die versucht haben, paramilitärische Einheiten aufzustellen, um sich dagegen zu wehren. Es wurde schon im Keim erstickt. Wie sollte man jemals dem entkommen? Und das ganze Volk war unterdrückt und bedrückt. Der heilige Josef, er stammte aus dem Geschlecht Davids. Das war eigentlich der Adel, der Königsadel für Israel. Die Dynastie, von der Gott gesagt hat, durch einen Spross aus dieser Dynastie werde ich euch Rettung verschaffen. Von den Nachkommen Davids kommt der Messias. Als die Römer die Macht übernommen hatten, waren die Daviditen die ersten, die sie hingerichtet haben. Ein paar verarmte Seitenstränge hat es noch gegeben, ganz vereinzelt. Die sind ihnen irgendwie durchgerutscht. Und so einer war auch der Josef. Er war zu unbedeutend und zu wenig bekannt. Und gerade der war dann das Verhängnis. Durch Josef wurde Jesus adoptiert, den die Gottesmutter Maria geboren hat. Der war rechtmäßiger Nachfolger des Hauses David. Und er ist rechtmäßiger König. Die Herrscher über Israel zur damaligen Zeit waren nicht rechtmäßig. Sie haben nicht der Dynastie des Hauses David angehört. Es war eigentlich von Fremdvölkern durch die Römer eingesetzt, die Herodes-Dynastie. Und was soll jetzt dieser Josef machen? Ein Zimmerer, ein Arbeiter, Kleinunternehmer würde man sagen. Mehr nicht. Mit seiner Frau, der Maria. Weit hat das gebracht. Sein Erstgeborener wird in einem Stall geboren. Man kann sagen, so ziemlich das Gegenteil von dem, was sein sollte. Viel weiter runter geht es ja wohl nicht mehr. Genau dieses Kind ist der Retter, der Erlöser, der Heiland. Obwohl dieses unmenschliche System der Römer, dem niemand entkommen ist, weiter bestanden hat, hat sich auf einmal in dieser Krippe eine neue Form der Freiheit entwickelt. Die Menschen, die zur Krippe gekommen waren, die Hirten zum Beispiel, die waren nicht mehr gelähmt, von Angst, von Bedrückung, von Perspektivenlosigkeit, sondern die haben innerlich auf einmal eine Kraft, eine Hoffnung gehabt. Und auf einmal ist dieses Netz, das über sie gespannt wurde, bei weitem nicht mehr so schlimm gewesen. Sie haben geahnt, irgendwie finden wir da einen Weg durch. Diese Herrschaft der Römer ist wie ein Netz, aber wir alle wissen, ein Netz besteht immer aus Löchern zwischen den Schnüren und die muss man nur finden. Und so haben sie aufgehört, das Netz zu sehen, sondern die Löcher. Sie haben gemerkt,
dieser König, der ist mächtiger und größer als das ganze römische Reich. Als die korrupte jüdische Regierung über die Juden von den Römern eingesetzt, sei es weltlich oder auch geistlich, die Hohepriester. Auf einmal gibt es eine Perspektive. Und das nur, weil sie diesem Jesus in der Krippe begegnet sind. Weil seine Person da ist. Und von der eine Kraft ausgeht, die unwiderstehlich ist. Wenn man sich darauf einlässt. Vielleicht war es instinktiv von Herodes, der dann später den Kindermord befehligt, weil er gespürt hat, hier kommt einer, dem ist er nicht gewachsen. Und er war ihm auch nicht gewachsen. Und wenn man dann weiter schaut, das Römische Reich hat keine Chance gehabt gegen die Christen. Weder bei der Zerschlagung Jerusalems noch durch 300-jährige Unterdrückung. Das Römische Reich, das Christentum hat alles überwunden. In der Kraft des Glaubens. Weil es immer wieder diese Begegnung mit Jesus gegeben hat. Er braucht gar nicht viel sagen. Ein kleiner Säugling sagt gar nichts. Er ist einfach nur da. Und die ihm wirklich begegnen, sie empfangen seine Kraft. Man kann es wirklich sich bildlich so vorstellen. Wenn die Hirten zur Krippe kommen, mitten in der Nacht, die Dunkelheit, auch nicht nur jetzt physisch, sondern auch psychisch, die lassen sie hinter sich, wenn sie in das Licht der Krippe eintreten. Und auf einmal ist es weit, weit weg, weil Jesus da ist. Und in dieser Krippe ist ein Licht, das alles überwindet. Und dieses Licht tragen sie mit hinaus. Und in dieses Licht lebt in ihnen weiter. Und so gibt es Millionen von Christen, die in prekärsten Situationen leben, die Nöte erleben, von denen wir uns nur einen Bruchteil davon vorstellen können, die aus der Kraft dieser Begegnung mit dem Herrn leben. Eine Bekannte von mir, die ist Missionarin in Pakistan, ein islamisches Land, wo lauter geheime Christengemeinden sind. Die Pfarrgemeinde trifft sich irgendwo in einem Keller und sie spricht zu den Leuten. Man sieht hin und wieder Videos, die schickt es mir. Sie betet mit und für den Leuten, sie ermutigt sie im Glauben. Und man sieht die Freude in den Gesichtern der Leute, und wenn man weiß, in welchen Nöten die eigentlich stehen, ist es unglaublich. Und so erlebe ich es auch jetzt in Österreich. Wir haben diese Initiative Rosenkranz, Gebet für Österreich, jeden Mittwoch um 18 Uhr. Ich sehe das, wie die Menschen kommen, bedrückt und den Nöten unserer Zeit, die jeden auch in einer anderen Weise belasten. Natürlich ist spürbar die Spaltung auch,
Aber anstatt zu diskutieren, versammelt man sich und man betet. Ein Rosenkranz, der dauert schon seine Zeit. Und in dieser Zeit verwandeln sich die Herzen. Und dann sind die Menschen anders. Sie haben einen Frieden, eine Hoffnung, eine Kraft, eine Freude. Mit der gehen sie nach Hause. Das tragen sie dann wieder in ihre Familien. Und das ist etwas sehr Schönes. Menschen, die vorher geistig gebunden waren, sind frei. Irgendwie, man weiß noch nicht wie, aber es gibt einen Weg, ein Miteinander, eine Zukunft. Auch wenn man noch nicht konkret sagen, wie das ausschaut. Aber der Herr und die Gottesmutter, sie sind mit uns. Und sie gehen mit uns an der Hand. Und ich brauche nicht mehr sehen als den nächsten Schritt, den ich jetzt dann gehe. Es genügt. Denn ich bin an ihrer Hand. Und nach wird alles gut. Diese Hoffnung, die kann ich nur haben, wenn ich im Gebet bin. Wenn ich aus dieser lebendigen Begegnung mit dem Herrn und seiner Mutter lebe. Dem Hirten ist es in nichts anders gegangen als uns. Und sie sind hinausgegangen und haben, wie hier steht, die Engel haben Gott gelobt und sprachen, verherrlicht ist Gott in der Höhe und auf Erden ist Friede bei den Menschen seiner Gnade. Und auch die Hirten haben dann Gott gelobt und gepriesen, als sie gesehen hatten, dass alles so gewesen war, wie es ihnen gesagt worden war. Und das wünsche ich euch allen. Jeder mit seiner Not, mit seinem Pinkel, das er zu tragen hat. Dass diese Begegnung mit dem Herrn euch ein Licht schenkt. Das euch wieder weiterleben lässt. Das euch Kraft und Hoffnung gibt. Jeder genau in der Weise, wie er es persönlich braucht. Amen. Vergelt's Gott.